Schönen guten Abend und vielen lieben Dank, dass ihr heute wieder mal Bricks Go Wild eingeschaltet habt. Rita und ich zeigen euch ja normalerweise immer nur unsere mehr oder weniger fertigen Projekte. Heute haben wir uns mal gedacht, wir nehmen euch mal direkt mit in das Geschehen. Hier hinter mir wird gerade fleißig gebaut, wenn ihr das so sehen könnt. Und ich habe mir auch gedacht, ich schnapp einfach mal die Kamera und zeige euch, was ich heute so gemacht habe. Das ist jetzt natürlich alles ein bisschen Work in Progress hier. Aber ein schöner Blick auf unseren Strand mal zuerst. Es ist heute einiges wieder passiert, oder besser gesagt heute und gestern. Wir haben wieder ein bisschen weitergebaut. Uns geht die Energie zum Glück noch lange nicht aus. Und deswegen haben wir uns gedacht, wir machen mal ein kurzes Update und zeigen euch, was jetzt gerade so in unserer Stadt passiert. Nummer 1 im Schnelldurchlauf. Wir haben das Krokodil umgebaut. Erstens mal haben wir hier diese extrem großen Spalten hier, ihr kennt es wahrscheinlich von diversen Videos, verschönert mit braunen Steinen. Also das sieht jetzt wirklich sehr ansehnlich aus, auch wenn sie um die Kurve fährt. Da haben wir die Variante gewählt, die auch Jangbricks verwendet hat, falls ihr den jungen Mann kennt. Der hat da ein sehr einfaches Video zum Umbau dieses Krokodils online gestellt. Und dann haben wir auch noch hier in den Vorder- und in den Hinterteil Bleigewichte hineingegeben. Da ist ja ein bisschen Platz drinnen, da hat man Freiraum und kann dann also ein bisschen was gewichtmäßig machen, dass hier diese Vorderteile und Hinterteil Garnitur ein bisschen nach unten gedrückt wird und dann das Teil nicht mehr so leicht entgleist. Da werden wir euch sicher mal ein Video zeigen, wie das schöne Modell auch dann unterwegs ist. Dann sind wir hier jetzt gerade bei der Gestaltung eines neuen Stadtplatzes, wo dieser kleine Regionalbahnhof ist. Den zeigen wir euch aber später nochmal, wenn er fertig ist. Da fehlen uns noch Teile. Hier auf meinem Handy kommen schon wieder YouTube-Kommentare rein. So soll das sein. Die werde ich dann nachher gleich beantworten. Und ja, ich habe mich jetzt die letzte Zeit eigentlich sehr viel mit alten Sets beschäftigt. Wir haben noch kistenweise alte Sets, speziell auch aus meiner Kindheit und auch aus speziell Konvoluten, die wir mal gekauft haben. Und die sind alle zum Großteil komplett durcheinander in Kisten gelegen, also alles zerlegt. Und ich habe mich jetzt mal an die Arbeit gemacht und habe das ein oder andere Set komplettiert. Einerseits aus Nostalgiegründen, andererseits, weil ich mir gedacht habe, vielleicht können wir ja das ein oder andere Set auch mal für die Stadt brauchen. Da haben wir jetzt zum Beispiel mal hier diesen coolen Skatepark hier aus der Island Extreme Serie oder wie die geheißen hat. Also das würde eigentlich auch ganz gut in die Stadt passen. Wir wissen nicht, ob hier oder vielleicht woanders. Also wir haben jetzt noch keinen Skateboarder, die Figuren fehlen da irgendwie, aber die... Ja. Und habt ihr schon gesehen, er fliegt. Rita, was du machst, interessiert momentan niemanden. Wir zeigen gerade einen Skatepark her. Ja, aber das ist ja noch viel interessanter, denn in den Kommentaren ist ja gekommen, dass der Ford Anglia noch nicht fliegt. Er fliegt jetzt. Richtig, ja, ganz richtig. Wir haben wieder mal Ritas tolle Technik mit dem durchsichtigen Nylonfaden angewandt. Ja. Und ihr seht, der Ford Anglia fliegt jetzt zum Ligusterweg. Genau. Sehe ich das richtig? Und er rettet, wahrscheinlich Ron Weasley ist hier der Fahrer. Genau. In einer Hand der Zauberstab, in der anderen Hand das Lenkrad. Und er rettet Harry vor seinen bösen Stiefeltern. Ja, ganz coole Sache, gefällt mir eigentlich auch sehr gut, muss ich wirklich sagen. Genau. Es sind zwar Onkel und Tante, falls jetzt gleich wieder die Kommentare übergehen, nicht die Stiefel. Kann sein, ich weiß es nicht so genau. Ja, also nochmal kurz zurück zu Interessanterem. Diese Halfpipe haben wir jetzt mal aufgebaut, mal sehen, was wir damit machen. Dann sind wir momentan ein bisschen am Experimentieren, weil wir haben ja aus mehreren Stadtzentrumsets verschiedene Straßenbahnen. Da gibt es die hier, die blaue, das ist glaube ich die ganz alte. Dann gibt es auch eine orangefarbene und in diesem neuen Stadtplatz ist ja jetzt eine auch wieder eine Orange drin, eine Hellorange. Und wir sind am Überlegen, ob wir nicht hier irgendwo eine Straßenbahnlinie in die Stadt kommen lassen, dass das auch so wie eine Art S-Bahn aus den Vorstädten hier eine Bahnlinie ist, die dann einfach mehr oder weniger im Nichts endet und hier noch eine Station dazu gebaut ist. Da haben wir jetzt pro forma mal das Untergestell
vom Krokodil genommen. Mal sehen, wie es da weitergeht. Dann haben wir hier als nächstes ein Set, was ich gerade erst komplettiert habe. Und zwar ist es dieser Hypno Cruiser aus der von vielen heiß geliebten Time Cruiser Serie. Der ist auch komplett, der ist auch funktionstüchtig. Den werden wir euch vielleicht auch mal zeigen. Ich möchte gerne vielleicht sogar eine Perlen der Vergangenheit Serie über die Time Cruisers machen, denn die sind wirklich schon sehr abgefahren. Das Mobil könnte auch fliegen, genauso wie der Ford Anglia übrigens. Und ja, jetzt momentan bin ich hier, das ist von Rita wieder ein Friends Obstladen oder Cake-Tortenladen, keine Ahnung, hier mit lauter Friends-Figuren, ihr seht es, ihr kennt sie. Ein Cupcake-Laden. Ja, ein Cupcake-Laden, wir haben dich verstanden. Ich bin jetzt gerade dabei. Und Eine halbe Ewigkeit voller Streitereien später melden wir uns wieder. Nein, kleiner Spaß, der Akku von der Kamera war leer. Ich widme mich jetzt gerade einem wahren Meisterwerk. Ihr seht es vor euch. Es ist das Piratenschiff aus dem Jahr 1993, glaube ich. Wir haben sogar noch die originale Anleitung hier. Da brauche ich, glaube ich, gar nichts reden darüber. Das ist ein tolles Set. Es stand bei uns lange Zeit im Keller meiner Eltern, um genau zu sein, ist dort ein bisschen vor sich hin vegetiert. Es sind ein paar Sachen auseinandergefallen, aber ich glaube, wir bekommen es wieder hin, dass es komplett wird, dieses tolle Schiff. Wir haben auch noch jede Menge Figuren. Ihr seht die Piraten hier, die Segel und so weiter. Hier hinten fehlt noch etwas, habe ich gesehen, aber das Schiff wird bald wieder in See stechen können, mitsamt der ganzen Mannschaft, und da freuen wir uns schon drauf. Wir haben vor, es in den Piratenteil unseres Vergnügungsparks zu verfrachten, dass die Leute das mehr oder weniger wie eine Attraktion anschauen können. Dann haben wir auch noch vor, dieses Islander-Set dorthin zu geben, dass man da auch wie ein Vergnügungsparkbesucher so durchgehen kann. Also das sind jetzt gerade die Projekte, da müssen wir zum Teil noch Steine aus der Kiste rausholen und suchen und sortieren, aber da bin ich jetzt gerade damit beschäftigt. Dann werfen wir einen kurzen Blick auf Ritas Arbeit, die heute ihre Mutter zu Gast hat. Ja, richtig und dort praktisch. werden gerade die Sets montiert, die wir im Legoland gekauft haben. Genau. Das zeigen wir euch aber, glaube ich, Genau. im Detail dann noch etwas später. Ja, die stehen nämlich jetzt noch ein bisschen herum. Wir wissen noch nicht genau, wo wir wirklich alles platzieren. Auch diese Miniaturgeschichten. Eine Bühne von ja. Lego Dimensions. Die habe ich nicht gemeint, aber gut. Und das Genau. hier, ja, Genau. also hier tut sich einiges im Vergnügungspark, da könnt ihr schon gespannt sein. Wir haben auch wieder Hidden Side Sets gekauft und ihr seht, wie das aussieht. Also hier ist jede Menge Chaos im Moment, aber das wird sich dann schon noch geben. Also Rita, ich glaube, du wirst uns dann auch mal hoffentlich von deiner Arbeit berichten und uns Natürlich. zeigen, was sich bei dir so getan hat. Wir haben auch auf jeden Fall zum Glück endlich unsere Bestellung mit geraden Straßenteilen bekommen. Der eifrige Zuschauer hat vielleicht bemerkt, dass wir zum Teil immer noch Kreuzungen eingebaut haben als Platzhalter. Jetzt sind fast überall, was ich so gesehen habe, gerade eingebaut. Die sind ja heiß begehrt in der Lego-Welt. Die gibt es ja am allerseltensten. Leider muss man sie immer im Pack kaufen mit einer anderen Straßenart. Wir kaufen sie dann meistens auf Bricklink oder irgendwo anders im Bausch und Bogen. Das dauert aber meistens, bis dann immer wieder Verkäufer zusammenkommen, die mehrere Geraden gleichzeitig verkaufen. Meine Schwester war so nett und hat uns vom Lego Store in Wien wieder Teile mitgebracht. Dort gab es bei der Pick a Brick Wall wieder einige interessante Sachen. Die werden wir euch auch vielleicht nochmal zeigen, was sie da mitgebracht hat. Die Verkäufer dort sind auch immer so nett und geben einem extra Steine, weil das doch jetzt immer etwas kompliziert ist mit dieser ganzen Einräumgeschichte und diesem Zeugs. Dann haben wir hier noch jede Menge Projekte, die noch wirklich auf die Finalisierung warten. Wir haben, lasst uns mal sehen, was das hier ist. Das sind jetzt alles Sets aus meiner Kindheit. Wir haben hier ein Unterwasserset mit so Felsen. Das ist noch gar nicht fertig. Die Sets habe ich heute erstmal im
Garten mit dem Schlauch abgewaschen, dass das alles wieder ein bisschen entstaubt ist. Dann erkennen viele Ritterfans hier vielleicht schon eine Ritterburg, die auch noch bei weitem nicht komplett ist. Hier mit Merlin und seinem Drachen. Auch ganz was Tolles. Und hier ist eben dieses besagte Islander-Set, wo wir zuerst schon die Anleitung angeschaut haben. Das wird also in der nächsten Zeit alles noch ja, mehr oder weniger fertig gebaut. Dann haben wir hier die Schachtel von diesem Time Cruisers Laboratorium. In dieser Schachtel ist jedoch ein UFO. Ich konnte mich wirklich nur mehr dunkel an dieses Set erinnern, dass ich das hatte. Sieht aber eigentlich auch relativ komplett aus. Ist vielleicht ein bisschen verstaubt, aber das wird auf jeden Fall noch gehen. Die Minifiguren hier sind ja mal der Knaller. Wenn die Kamera fokussiert, kann ich euch das auch zeigen. Die haben auch so coole Helme auf und sehen sehr grimmig aus. So, jetzt seht ihr ihn. Weiß nicht, ist das ein Mensch oder ein Außerirdischer oder ein Roboter? Man weiß es wahrscheinlich nicht. Also das ist auch ein sehr interessantes Teil. Dann haben wir hier auch noch, wenn ihr mit mir auf diese Seite schaut, ihr kennt vielleicht unser Durcheinander, das ist das Kleinteilearsenal, das haben wir schon oft weggeräumt. Dann haben wir irgendwann mal gesagt, wir lassen es stehen, da wir so oft Teile von hier brauchen, dass das einfach griffbereit sein muss. Dann haben wir hier eine Schachtel von einem tollen 9-Volt-Zug. Im Inneren ist jedoch leider kein 9-Volt-Zug, sondern nur jede Menge ja, Kleinteile, Zeugs. Das sind auch alles Sets von speziell meiner Kindheit. Hier U-Boote, dann gehört das, glaube ich, zu dieser Islander-Serie. Dann haben wir noch Piratensets, Ritter-Sets, und so weiter. Auch diverse kleine, zum Beispiel M-Tron-Sachen sind da dabei. Hier ist auch ja, das ein oder andere Paradieser-Set sogar, welches mir gehört hat. Ihr werdet es kaum glauben. Wenn ich die aufbaue, wird Ritter bestimmt neidisch sein. Aber ja, hier haben wir auch noch jede Menge zu tun. Da wird uns bestimmt nicht langweilig. Ja, dann kann ich euch noch eines zeigen, was wir heute auch noch... Ach ja! Zwei Sachen muss ich euch noch zeigen. Und zwar haben wir ja hier neben dem Zoo dieses italienische Pizzarestaurant, welches eines meiner Lieblingssets ist. Das Set habe ich aus meiner Kindheit gehabt. Das war aber auch komplett zerlegt hier in dieser Kiste dort unten. Und ich habe es irgendwann mal relativ billig auf Bricklink, ich glaube für 12 oder 13 Euro, bei einem Holländer gekauft. Und ja, es war so halb komplett in dieser Kiste und ich habe es jetzt spiegelverkehrt aufgebaut. Ich bin jetzt natürlich wieder auf der genau verkehrten Seite, aber ihr seht, das Restaurant ist jetzt doppelt und ist jetzt auch hinten zu und es passt, ich nehme euch jetzt noch schnell dort nach hinten mit. Hier von der anderen Seite sieht man es dann noch viel besser. Also das ist der alte Teil, den ich damals als Kind bekommen habe und der vordere straßenseitige Teil, der ist noch ein bisschen schöner, auch die Aufkleber sind da noch kompletter. Der ist der neue Teil, ich habe es also spiegelverkehrt aufgebaut, das sieht jetzt ganz nett aus hier mit dem... mit diesem Garten hier, mit diesem Gastgarten. Leider sieht man von hier nicht in das Aquarium rein. Das haben die Aquarienbetreiber wahrscheinlich absichtlich gemacht, dass man hier auf jeden Fall ein Ticket kaufen muss oder man nimmt sich ein Monorail-Ticket, wie wir schon mal gesagt haben. Aber das sieht auch auf jeden Fall jetzt ganz nett aus und dieser Bereich hier hinten wird auch von Mal zu Mal voller. Eine kleine Geschichte haben wir, wie gesagt, noch. Wir sind übrigens auch noch immer auf der Suche nach geraden Monorail-Stücken. Wieder ein eBay-Auktion, wieder nicht gewonnen, leider. Wir haben uns hier, seht ihr es, wieder einige Klappböcke gekauft. Das hat den Grund, wir haben einerseits das Problem, dass manche von diesen Tischen hier schon so viel Last tragen. Es steht schon so viel Lego drauf, dass sich manche Tische ein bisschen durchbiegen, speziell dort, wo nur 2 Klappböcke unter einer großen Platte stehen. Hier zum Beispiel unter dieser Lego-Tüte seht ihr es auch, da ist die Platte dahinter ein bisschen niedriger. Das heißt, dort werden wir auch auf jeden Fall noch einen Klappbock drunter stellen. Und die Versandkosten sind dann nach Österreich ziemlich hoch und wenn man da gleich mehr nimmt, kommt einem das billiger. Jetzt habe ich gleich, Verzeihung, ziemlich viele genommen, da wir ja noch die ein oder andere Platte übrig haben. Und vielleicht ergibt sich ja noch irgendwo ein kleines Plätzchen, wo wir noch den ein oder anderen Tisch hinstellen können. Stichwort zum Beispiel Flughafen oder auch irgendwelche anderen Geschichten. Vielleicht haben wir da irgendwann mal noch
eine coole Idee und können noch einen Tisch anbauen. Ja, und hier ist, da bin ich auch heute schon ein bisschen dabei gewesen, noch dieses, das Licht ist jetzt nicht perfekt, aber ihr erkennt es, hier ist dieses Labor von den Time Cruisers, welches eigentlich hier in dieser Schachtel sein sollte, die dort drin steht, aber wie gesagt, dort ist dieses UFO drin und das werden wir jetzt auch noch komplettieren und finden vielleicht noch ein nettes Plätzchen dafür. Wenn nicht, habe ich eine schöne Erinnerung. Dieses Set habe ich sehr gerne bespielt, als ich noch ein kleiner Junge war und auch noch Rita gar nicht kannte. So viel zu den Updates, die es momentan in unserer Lego-Stadt gibt. Ihr seht also, wir sind gerade mitten im Bauen. Es ist jetzt nicht zusammengeräumt. Meine Frisur ist noch wilder durcheinander als sonst. Aber wir haben uns gedacht, wir zeigen uns einfach mal, was wir jetzt im Moment gerade so machen. Ihr sollt ja immer live dabei sein, wenn etwas passiert. Und deswegen haben wir heute mal die Kamera gezückt. Ich hoffe, das kleine Episödchen hat euch gefallen. Nächstes Mal können wir euch dann vielleicht schon wieder fertigere Projekte zeigen. Da gibt es dann vielleicht von Rita schon ein Update mit ihrem Vergnügungspark oder ich zeige euch das tolle Piratenschiff oder eine Monorail oder eine Eisenbahn. Also die Fantasie hat hier fast keine Grenzen. Wir freuen uns auf jeden Fall über eure Kommentare. Vielen lieben Dank auch für die Likes und für das alles. Euer Support ist der Wahnsinn und ja, wir können einfach nur Danke sagen. Rita winkt auch nochmal. Tschüssi! Ihr seht es. Und wir sehen uns dann bis demnächst. Tschüssi!